Hvor staar pris? Ja, mun du foran. Ja. Fahr einfach rückwärts heim, dann meint die Polizei, ich komm erst. Oder so. Prost! Auf geht's. Grüß euch, Burschen. Hallo, Jerry. Ja, Wirt. Hallo, Jerry. Möcht's mal sehen, wie das Bier gebraut wird? Ja. Dann ruf ich in der Brauerei an, Teisendorf, und dann fahren wir hin und zeig euch. Echt? Ja. Ja, Gaudi. Dann fahren wir hin. Okay, packen wir's. Ja. So, Gerhard, jetzt haben wir da. Seid ihr endlich da? Seid ihr über mir gefahren oder was? Freilich. Schon 2 Stunden. Freilich. Ja, Thomas, hallo, Jerry. Servus. Jetzt schauen wir uns aber gleich die Brauerei an, oder? Ja, auf geht's. Weil Durst wird's auch schon haben, oder? Durst? Immer. Die mag nichts. Ah, Kruzifix, was tut ihr denn da oben, ha? Ja, was tut ihr denn da oben? Ja, sag einmal, hat dir noch nie was vom Anklopfen gehört? Nein, wieso? Super, wir wohnen da, er klopft nicht einmal an, der Kasper. Ja, leck mich, was wird heute nicht da aufgekommen, sagt's mal. Fuß halt. Aufgeschwindelt, oder was? Du, aber eins muss ich jetzt schon sagen, ihr zwei Krampen, gell? Jetzt schaut, dass ihr da runterkommt, weil wir müssen jetzt da gleich laden für den Freitag, weil da kriegt der Schwambrei, kennt ihr den Schwambrei? Ja, da müssen wir eine große Lieferung laden, weil da müssen wir am Freitag frische Ware reinfahren. Und jetzt hoppo galoppo, gell? Ja, fahren wir mit der Schwambrei. Nein, da müsst ihr so, ja, da laden wir mit euch. Ja, du, nicht so leid, du, nicht so leid, du. Ich helf euch runter, nicht, dass ihr runterfallt. Ja. Ja, leck mich, was. Ja. Ja, so sportlich schaut's auch gar nicht aus, gell? Ja. Also, ich muss schauen, gell? Servus. Servus. Schaut's, Burm, da wird unser gutes Bier abgefüllt. Jetzt kommt's gleich aus dem Füller raus. Schau, super aus, ey. Hey, hey. Langsam. Ja, der ist so abgefüllt, oder? Freu mich schon. Schon wieder. Aber wir zwei haben nichts, gell? Geht das, oder was? Ja, schön kalt. Was sauber, hey. Wahnsinn, hey. Na, Prost, wir auch. Prost. Prost, ey. Noch mehr Bier! Noch mehr Bier! Wie seid ihr gespielt? Wo ich bin angefangen, wie geht dir? Eins, zwei, drei, vier. So, jetzt kommen wir zum Schwambrei fahren, der Kahn ist geladen. Dann geht's dahin. Also bis dann. Servus. Ja, komm ich rein. Schon. Hinter verschlossenen Türen. Schon. Schlüssel hast du keinen. Schon. Jeder darf nicht. Ja, was ist da mal her? Schnupftabak. Schmetzler. So ein guter Wiener Bier, kein Schnetzler. So. Wann der Tag beginnen? Ja, du, ich hab mir gedacht, die macht da ein Bier. Du kannst selber machen ein Bier, oder? Ja, könnt ich mit euch rum, tust du schon mal ein Bier machen. Also? Ja. Ich mein, gar nicht. Ja, Mann. Was das was wert? Das weiß ich, unser Hirselbier. Auf das freue ich mich, auf das Bier. Das wird gut. Schau so. Können wir da ein gescheites Schnaps machen? Ja, ein ganzes Schnaps machen wir. Dass wir zwei halbe fertig sind. Dass es gibt, gell? Prost, ey! Prost! Ah! Gehen wir, schauen wir schnell, machen wir ein Bier. So darf man's machen. Ah, okay. Aber weil das Rumzuchteln so lange braucht, sag ich euch was. Schaut her. So, da, okay. Ja. Das ist schon fertig. Ah, na schau! Ja, ja. So schnell geht's schon mal hin. Ja, das ist ja Wahnsinn, das geht ja schnell. Super. Ja, super. Danke. Das war jetzt ein Mordsarbeit, gell? Brutal, machen wir mit jetzt mal. Unser Bier. Unser Bier, unser Bier. Unser Bier, super. Unser Bier. Ciao.